Welcome back, meine Damen und Herren, die Nerdy Birds vom Geekstübli, Super Mario Odyssey mit dem Chris und dem mir. Raffi. Genau. Wir Wir sehen haben da unseren super sensible Super Mario. Dort hinten hüllt sie sich einen ab und er findet, hey, Die Welt ist am Arsch und er ist einfach so, ich glaube, ich mache ein Nickerli. Ja, ich meine, die Schwimminsel, die bewegt sich so wunderschön auf und ab. Das ist ja nur einladend. Gell? Ich wollte auch gerade anliegen und schlafen eigentlich. Ja, wird Das mir sieht grad recht müde. angenehm Und ich aus. sehe auch gerade, wie es weitergeht. Genau. Also eine von den Möglichkeiten ist, dort hinterher gehen. Das machen wir jetzt natürlich auch. Kannst du das auch so aus dem Wasser rausgumpen? Ja. Aus dem Stand raus? Ist Ja, noch ja. easy, oder? Ja, wenn ich genug Pilze gegessen habe, vielleicht. Aha, nein, da müssen wir von unten rein. Yes, sir. Hey. Ach so. Wieder so ohne in Kugeln runter, hey, hallo, Spiel auch schon gespielt, oder wie? Ja. Ja, glaube ich nicht. Ja. So, schau jetzt. Und da gehen wir da. Und Und gut. Da hat es einen Stein vor der Höhle. Wie bringen wir den weg? Tja, das müssen wir jetzt eben schauen. Ja. No, das ist nicht. Ja, okay, das geht auch. Gut. Hat fast ausgesehen, als hättest du so wollen. Aha, ich? Sammelt dann noch schnell die Möndli zusammen Ah. in dieser Unterwasserwelt. Also, wir haben Hey. gerade gemerkt, auch wenn wir im gleichen Körper sind wie die, sie greifen uns gleich an, auch wenn es zweimal muss sein. Aber das ist kein Problem, weil da vorne hat es ein Herzli. Wenn er so dem da vorne vorbeischafft. Oh, Bub. Oh, Dude. Ja. Ja, Easy okay. peasy da. Glück gehabt. Nichts Glück. Was ich auch noch sage, was ich immer wieder will machen, wenn ich kein Leben habe, ich sammle Münzen und wundere mich, warum kein Leben aufgefüllt wird. Gell? Ja, stimmt, ja. Das hat etwas. Es ist halt nicht Mario 64. Nein. Aber es geht mir manchmal auch Aber es so. fühlt sich einfach so an wie: Ja. Oh ja, komm an meine Brust. So, mach weiter, gang runter. Wo ist jetzt der letzte Mond? Wahrscheinlich da Ah, unten. da. Was machst du? Da ist er. Also gehst du zu Fuß Das haben runter. wir eigentlich nicht wollen. Ja. Ah, schau, da vorne. Ach, Du bist auch noch kaputt. verdammt mutig, Kollege. Ja. Oh, du. Eben. Wieso lassen mich nicht in Ruhe? Sehr schön. Schnipp, schnipp, schnipp. Alle kaputt. Ich finde es super lustig, wenn seine Backen sich aufblasen. Ja. So. Und der Hub verliert er nicht, egal was für eine Strömung, egal wie viel auf oder runter der sitzt. Jawohl. Hallo, ja, die haben das Schnicksenkleid geklaut. Das Schnicksenkleid. Das ist schon übel, wenn das Schnitzelkleid, Schnitzelkleid. Schnitzelkleid. Ah, jetzt habe ich Hunger. Ah ja, ich hätte gerne Schnitzelkleid. Auch das Kleid Ich ist würde Schnitzel. gerne Das ist etwas, mit was die Lady Schnitzel Gaga würde tragen. einkleiden. Oh, und dann essen. Oh, und überall Zitronenstückchen. Oh, ja. Ah, du meinst so ein paniertes Schnitzel. Ja. Okay, ich habe mehr an so ein Rehschnitzel gedacht oder so. Ah, nein, die Und ein armen Cremeschnitzel. Pappis, du brutaler Typ, du. Was machst du eigentlich für Scheiß? Ich kann eigentlich schnell wollen die Münze holen, aber Ja, alle aber drei nicht aufs Mal. funktioniert, hä? Oh, es hat schon funktioniert, aber Ja, nicht aber ganz nicht so so, wie gut. du wollen. Ja, Das wäre jetzt eben gut, wenn ich den Cappy würde spielen, hätte ich das schon erlauben. Ah, warte jetzt. So. Hast du das gesehen, hä? Skill. Zufall. Nein. Das ist Übung. Ah, jetzt habe ich immer noch zu wenig Münzen. Gehen wir halt da wieder raus. Ah, du kannst nur dort rein. Ah, tatsächlich, ja. Stimmt. Aber das ist easy, kein Problem. Jetzt gehen wir nämlich da durch. Hallo. Ah ja, merci. So, jetzt ist unser Lift offen. Da können wir natürlich schnell zu den Broodals rauf, aber zuerst gehen wir da noch schnell. Hey, das ist nicht, was ich will. Hey, so, jetzt ist gut. Und jetzt schwimmen wir da rauf Oh. und holen noch die letzten paar Münzli und vielleicht noch ein Fähnchen und dann nachher haben wir das easy peasy erledigt. Schauen, ob es da etwas. Oh, hoppala, das habe ich nicht mal gewusst. Oh. Ah ja, easy, gell? Gang einfach ans andere Ende vom Level. Es lange nicht. Ja, also ich muss sagen, mir gefällt das Level. Nicht gameplay-technisch, aber es sieht einfach schön aus. Ist da etwas Schönes? Ja, es ist jetzt nicht mein Favorite, ganz ehrlich. Aber es ist cool. Auf alle Fälle ist es cool. Es ist schön gestaltet, es glitzert schön. Für die Glitzerfreudigen unter euch ist das euer Level. Aber, naja. Wow. Oh, was sind das? Hast du es noch nicht gesehen gehabt? Ich bin nicht mehr sicher, ob ich da schon drin war, bin ich mit meinem Da Spiel. bist du sicher schon drin gewesen. Ja, das sehen wir jetzt dann gerade. Ja. Ja. Ah, das sieht verdammt mühsam aus. Ich finde die so doof, die Dingens. Ja, die Dinger sind. Von wo kommen die? Ich weiß es im Fall gar nicht. Ich Ob wir die schon glaube, mal die irgendwo sind gesehen schon. Ja, ich glaube, die hat es schon. Es zwei Zeiten gegeben? Ja. Das kann gut sein, ja. Yoshi, Super Mario World. Ah, Oh, Scheiße! Doppel, du Dumme! Ah, willst du abgeben? Nein. Okay. Ich gebe einfach auf. Lauf mal wieder raus. Stinkt mir jetzt gerade. So wichtig ist es nicht. Wow! Jetzt seht ihr mal, was für einen eisernen Wille der Chris hat. Und was Ja, für ein das ist jetzt eine Durchhaltungsvermögen. Ausnahme, weil ich nicht will, dass unsere Zuschauer sich langweilen. Oder sich einfach über dich lustig machen. Nein. Ja, dann würde ich auch nicht aufgeben wollen. Aber Ja, mein jetzt Ego ist ist nicht so jetzt- abhängig von dem her. Ah, gescheiter wär's. Also, dann wollen wir jetzt doch mal weiter schauen. Hey, Oh Mann, ey. Oh. Gute Flair hat's gegeben. Gottfried Stutz. Oh, zum guten Glück haben wir da oben. Ein Fähnchen. Ja. So, jetzt machen wir mal noch schnell diesen da. Wieso, was willst Noch schnell in den Laden gehen, die richtigen Kleider kaufen. du? Das Babathösli. Jawohl. Die Klamotten in dem Level sind fantastisch. Das seht ihr jetzt dann gerade. Ah. Hallo. Ah ja, das wissen wir langsam, ja. Ein Schnorchel Das ist so krass. und ein Gummireifen. Und natürlich Dings müssen wir auch Der holen, Kleber. wenn es langt, ja. Also, Kleber langt. ah, mal es langt, ja. Oh, es ist so peinlich. Gut. Und. Tada! Oh Mann, ey. Super. Sandflossen. Und der Mond natürlich noch. Ja, natürlich, ja. Ein Herz und ein Mond. Nein. Ach, egal. Das kann man natürlich auch mit dem Amiibo machen. Wenn man einen Peach Amiibo hat, kann man den jederzeit eigentlich benutzen, um sich eigentlich die Herzen auf 6 auffüllen. Jederzeit. Fast jederzeit. Jederzeit. Immer wieder. Oh, unbeschränkt. Du kannst es so oft brauchen, wie du Oh, willst. mega doof. Ja, es verleitet ein bisschen zum Beschissen in Anführungs- und Schlusszeichen. Ich meine, es ist Teil vom Game. Also es ist nicht wirklich Cheaten, aber es fühlt sich ein bisschen an wie Beschissen. Ja, das ist wie wenn bei Twilight Princess da immer wieder Bögen, Pfeile aufgefüllt hast und Herzen. Aber das kannst du nur einmal am Tag machen, habe ich gemeint. Ah, stimmt. Von dem her, dort macht es, dort geht's. Aber da kannst du Okay, wirklich einfach so dann ist oft brauchen, wie du willst. so fest beschissen, wie wenn man bei Breath of the Wild Amiibos einscannt, um Truhen zu bekommen und dann schnell aus dem Spiel rausgeht und das Datum verschiebt, um nochmal eine Truhe zu bekommen. Ja, das ist beschissen, ja. Das ist beschissen. Und ich bekenne mich dazu. Weil dafür habe ich jetzt eine grimmige Gottheit. Schwert und die ganze Anzug. Ja, und das hätte ich auch gern, aber ich habe keinen Amiibo. Willst du mir den mal auslehnen eigentlich? Damit Du hast ich eine das. Switch da. Stimmt. Hast du das Spiel auch da? Ich habe das Spiel. Hallo? Ich habe Zelda immer dabei. Ja, also. Das ist multi Wir haben nachher Pause. Und dann tust du einfach immer wieder einscannen und hoffst, dass du auch das Kostüm komplett hast. Genau. Also wenn ihr plötzlich seht, dass wir in der nächsten Session ein komplett falsches Datum haben oder etwas ganz anderes, dann liegt es daran, dass wir für mich ein paar coole Kostüme haben müssen einsammeln. So machst du das. Ja. Danke. Das ist auch ein gefürchtig, da mit seiner Kette. Ja, schon ein bisschen, ja. Kopf verstutzt. Zum Glück hast du vorher gerade noch ein paar Herzchen gekauft. Jawohl. Ja, Oh, ich muss mir, glaube ein Peach Amiibo holen. Hast du den nicht? Nein. Das war lustig, die Jasmin hat daheim gebracht. An dem Tag, wo wir gerade das Mario angefangen haben, weil sie es einfach gesehen hat, irgendwo in der Laden günstig. Dann hat sie gedacht, das ist sicher cool, nützlich. Und dann haben wir es einfach ausprobiert und dann so, oh ja. Oh wow. Das war recht lustig gewesen, ja. Da erfahren wir noch Hintergrundinformationen über Sachen, die wir gar nicht unbedingt müssen wissen. Müssen nicht, aber wenn. Ja, wow, das war aber auch knapp gewesen, Brütsch. Wieso? Das ist... Oh Mann, du dummer Hund. Vielleicht schaffst du es nochmal. Jetzt hast du mich zu früh gelobt. He? So, jetzt ist gut. Super. Zack, kaputt. Endlich. Jawohl. Der mit Perfekt langen eigentlich. Das ist ein super Schluss für die Episode, würde ich sagen. Und dann tun wir da nachher aufhören, sobald wir den da geholt haben. Jetzt warten wir noch ab, ob noch etwas kommt. Kommt echt noch etwas? Man weiß es nicht. Und dann können wir schon weiterreisen und dann kannst du in dein Lieblingsland gehen nachher. Ja, das Land ist nicht mein Lieblingsland, aber die Musik ist sie, definitiv. Das ist, ja, Er sieht so doof aus mit dem blöden Schwimmring und der Flosse. Keine Angst, wir können ja wieder umziehen, bevor wir weiterreisen. Stell dir vor, als Gegner von Mario kommst du auch so eine Taucherbrille an den Kopf angeschossen. über. Eine Taucherbrille mit Augen. Gut. Eine Taucherbrille? Nein. Okay. So, schau mal, das sieht doch... Das ist doch da ein gutes Bild Ah, zum Mann, das ist so wie ein Baby sieht er aus. Naja. Gut. Also, es wird das mal. Ade miteinander. Nette Damen und Herren, haben einen schönen Tag. Wir sehen uns bald wieder. Und vergessen nicht, das Video zu teilen, zu liken und zu followen und all das Zeugs. Genau. Ade. Bye, bye.